Hallo, herzlich willkommen zur 4. Folge unseres Sunlight Support Channels. Heute geht es um unsere Empfehlungen für die entsprechenden Zellgrößen. Wie ihr vielleicht schon gesehen habt, haben wir in unserem Produktfolder sowie auch auf unserer Webpage Empfehlungen, welche Leuchtentypen von Sunlight in welcher Anzahl in die entsprechenden Zellgrößen passen bzw. von uns empfohlen werden. Ihr werdet dabei feststellen, dass wir pro Zellgröße Minimum 2 unterschiedliche Setups empfehlen. Zum einen ein Eco-Setup und zum anderen ein Expert-Setup. Doch was bedeutet das? Generell können wir sagen, dass das Eco-Setup auf maximale Energieeinsparung ausgelegt ist, bei selbem ppf-Level wie das vergleichbare Natrium-Dampf-Setup. Ein Expert-Setup bedeutet deutlich höherer Lichtoutput wie die vergleichbare Natriumdampf, zum Beispiel 20 bis 25% höherer Output bei ca. 30% Energieeinsparung. Somit habt ihr also immer die Auswahl zwischen 2 unterschiedlichen Sunlight-Produkten bzw. zwischen maximaler Energieeinsparung oder maximalem Ertrag. Anhand eines Praxisbeispieles möchten wir euch nun die Unterschiede zwischen Eco- und Expert-Setup im Vergleich zur Natriumdampf zeigen. Wir sehen hier 3 identische Homeboxen Q120 mit einer Grundfläche von 1,44 Quadratmetern. Das Standard Natriumdampf-Setup wäre hier eine 600 Watt mit digitalem Vorschaltgerät, einem hochwertigen Reflektor und einem hochwertigen Leuchtmittel. Wir reden dann von einem ppf von ca. 850 Mikromol pro Sekunde bei einer Leistungsaufnahme von ca. 640 Watt. Natürlich können diese Werte bei unterschiedlichen Leuchtmitteln bzw. unterschiedlichen Qualitäten geringfügig schwanken. Wie schon erwähnt, habt ihr als User nun die Möglichkeit, zwischen einem Eco-Setup oder einem Expert-Setup zu wählen. Hier sehen wir das Eco-Setup. Das bedeutet 2 Q4WL mit einer Gesamtleistungsaufnahme von 330 Watt, welche denselben ppf wie die 600 Watt Natriumdampf, also ca. 850 Mikromol pro Sekunde emittieren. Und nun möchten wir euch mit einem kalibrierten Spektroradiometer zeigen, dass kaum ein Unterschied zwischen unserem Eco-Setup mit 50% Energieeinsparung im Vergleich zur Natriumdampf ist. Wir messen hier beim Einsatzabstand, welchen wir für die Q4WL empfehlen. Dieser liegt bei ca. 35 cm. Wir sehen hier, dass wir über die ganze Breite des Zeltes eine recht homogene Lichtverteilung haben, die im Durchschnitt bei ca. 600 Mikromol pro Quadratmeter pro Sekunde liegt. Im Vergleich dazu haben wir hier ein Standard 600 Watt System, Natriumdampf, und machen dieselbe Bemessung im empfohlenen Abstand von ca. 40 cm. Wir sehen, dass wir im Außenbereich etwas weniger Licht haben wie die Sunlight, eine deutlich inhomogenere Verteilung und zum anderen Randbereich fällt die Lichtintensität wieder ab. Und nun machen wir dieselbe Messung für unser Expert-Setup. Hier empfehlen wir aufgrund der kompakteren Leuchtenform einen etwas höheren Abstand zwischen Pflanze und Leuchte einzuhalten, ca. 40 cm. Die Messung zeigt uns, dass sogar im Randbereich die Lichtwerte schon deutlich höher sind und dann im Zentrum deutlich ansteigen und dann zum Rand hin wieder leicht abfallen. Nun stellt sich die Frage, welches Setup für welchen Grower das richtige ist. Im Allgemeinen empfehlen wir immer, nehmt das Expert-Setup. Ihr habt deutlich mehr Flexibilität, ihr bekommt einen deutlich besseren Ertrag, löst aber trotzdem die meisten Hitzeprobleme und spart trotzdem 30% Energie. Zudem könnt ihr über den Magnetic Dimmer die Lichtmenge an euren Bedarf anpassen. Das ist vor allem wichtig in der vegetativen Phase und auch während der Stretch-Phase mit reduzierter Lichtintensität zu growen, damit die Pflanzen sich strecken wie gewohnt. Wenn ihr all dies einhaltet und gute Grower seid, werdet ihr mit diesem Setup
Riesenfreude haben und tolle Erträge bei bester Qualität einfahren. Das war's schon für heute. Like und follow us und wenn ihr Fragen habt, einfach unten in die Comments rein und wir werden uns bemühen, diese so schnell wie möglich zu beantworten. Ciao!